Lust, weil es mich die ganze Woche drauf gefreut hat. Das ist mal zusammen. Es ist ein Buch, wie man vielleicht auch schon an der Form erkannt hat. Und zu diesem Buch werde ich bald auch ich bekomme, ich muss sagen, ich bin ziemlich schnell im Bücher lesen. Ich werde innerhalb von einem Tag fertig. Aber es kommen erst noch ein paar andere Buchvorstellungen, bevor ich dieses Buch vorstelle. Aber ja, auf das freue ich mich auch schon richtig. Ich muss auch erstmal noch Teil 1 und 2 vorstellen. Wartet kurz. Ich habe schwer zu öffnen. Ich muss kurz ablegen. So, jetzt aber. Und zwar die Tribute von Panem, Teil 3 Flammender Zorn. Geschrieben von Susan Collins. Und ja, das Buch werde ich noch durchlesen. 2,5 Stunden lesen, vielleicht schon ungefähr, was im Band steht. Und ja, die Buchvorstellung dazu wird es dann auch gleich geben. Aber davor kommen noch 3 andere Buchvorstellungen. Und jetzt ein paar Infos über meinen Kanal. Am Dienstag und Freitag kommen auf jeden Fall immer Videos. Manchmal auch unter der Woche welche, sonst welche, aber ja. Jedenfalls bin ich sehr froh, dass es da ist. Und ich finde es zu lesen. Und ich würde Like und ein Abo freuen.